Niemals hätte ich gedacht, dass ich meinen Fuß auf amerikanischen Boden setzen würde. Halte die Männer zusammen. Niemand weiß, welche Kreaturen hier lauern. Ob Tier oder Mensch. Und nun verfolgt mich dieser Ritter bis in die neue Welt? Er versteht es nicht. Wir sind nicht hinter dem Mondsee her. Wir wollen nur verhindern, dass der Zirkel ihn bekommt. Sahin hat uns besiegt, aber wir werden uns später um ihn kümmern. Jetzt müssen wir unsere Kolonie aufbauen. Jetzt sin mer uff amerikanischem Boden. Yes? Die Siedlung, wart emol. Seo, ní mi sin. Ready. Comandamente. Jawohl. Mein Zentrum sin mer die do, ja. Dad ich sogn. Meine Sankt Elmo. Kumpel, gib mer do. Bí cinnteachas. Bissel auskundschaften. Tha mi a' tuigsinn. Was los is. Ní mi sin. Gut. Schickt Boten nach Malta. Wir können Vorräte und Verstärkung anfordern, um die Kolonie zu erweitern. Boten nach Malta. Also jetzt geht es mit die Korten. Pass auf, Freunde, wir brauchen a Holz. Commandement. Fosta. Commandement. Do hammer Münzen. Håkaster. Vier Stück, also. Wart emol, was gibt's denn do rum? Eine Schiffsladung entsenden. Nahrung. Brauch mer. Eine Ladung Nahrung. Dè tòrr dèill? Handelsposten. Nugel die do, ja. Und dann können wir mit den Indianern handeln. Geht das? Chefin? Commandement. Das war ein Schifferboot. Und do drin. Han. Blasrohrschütze, do, ja. Gut gemacht. Wir sollten uns mit den Indianern in diesem Gebiet verbünden. Bestimmt gibt es noch mehr Indianer hier. Wir sollten das gesamte Gebiet auskundschaften. Primäres Ziel. Aha. Mit den Indianern verbrüdern. Ready. Richt. Bidh mi an seo. Palamon, wir brauchen eine Nahrungsquelle. Commandement. Wasserschwein. Das fress mer zusammen. Hunter. Heil. Ja, pass auf, gute Frau. Ready. Du baust mir jetzt eine Kaserne. Das geht noch nicht. Scheiße. Jetzt auf Stufe 2. 800 Fleisch. Toll. Ja, dann baust mer halt eine Hütte, dad ich sogn. Wo kann denn der Feind kommen? Von oben? Eher wenig, oder? Wahrscheinlich von unten. Richt. So, die Feinde sitzen unten irgendwo. Wo geht denn do? Trommeln. Aha. Bier. So mal. Commandement. Ich mach mer noch eine Hütte. Richt. Dè tòrr dèill? Der sollt doch endlich wieder was entsenden. Schaukh. Ich sammle nämlich laufend Erfahrung, seht ihr das? Morgen, wir erkunden. Bikeen chuhas. Mal schauen, was da los ist. Nii mish shin. Noch mehr Schweine. Bikeen chuhas. Hamaa tigshar. Laufen wir dahinter. Nii mish shin. Aha, da schau. Morgen ans Werk. Hamaa tigshar. Was kostet denn das? 250 Holz. Die sind schon aufgestiegen? Scheiße. Ich mein, die sind mir voraus. Die Osmanen. Shashal. Jetzt können wir Jagd auf Sahin und die Türken machen. Schaukh, hamaa jeshal. Kommandoposten. Die Maya, da schau. Shashal. Nii mish shin. Ja, pass auf, wo der hinmarschiert. Da hinten. Kann man nicht verzeihen, dass die da hinten sind. Hamaa tigshar. Nii mish shin. Da hinten nämlich Kartenende. Da ist keiner mehr. Wenn die kommen, dann kommen sie von unten. Das heißt, wir sollten da absichern. Hamaa tigshar. Pass auf, ich mach mal. 800 Fleisch, hilft nix. Bündel mit Holz. Oder Nahrung. Was denn lieber? Holz brauch ich. Schaukh. Und dann machen wir eine Kaserne, damit ich Einheiten produzieren kann. Yes. Nicht, dass ich mich überrumpeln. Detordail. Man könnte doch theoretisch eine Mauer ziehen, oder? Was sagt ihr dazu? Pass auf, sie schlachten munter, gell? Ja, die fleißigen Schlachterbuben. Schaukh, nii mish shin. Etwa drei Punkte. Und da könnt ihr dann Einheiten anfordern. Ab Stufe 3 ein Falkonett. Wie schaut denn aus? Der Quartiermeister, dauert noch ein bisschen. Shashal. Bikeen chuhas. Ich tu noch ein bisschen erkunden. Hamaa tigshar. Aha. Nii mish shin. Hamaa tigshar. Bikeen chuhas. Pass auf, das war das Holz. Ja. Bescheuert, oder wie? Schaukh. Nii mish shin. Die Galeere, du die doch. Und die Kanonen? Hamaa tigshar. Ah, und? Nii mish shin. Mag ich nicht. Arschlecken. Bikeen chuhas. Schaukh. Pass auf, Chefin. Du baust mir jetzt eine Kaserne. Eine gepflegte. Baust mir gleich durch. Richt. Speerkämpfer. Der Medizinmann. Brauch ich einen? 200? Wart mal. Den schickt ma da mal. Pass auf, eine Kaserne hab ich schon mal. Armbrustschützen. Machen wir fünf. Wobei, wart mal. Mit dem Limit. Wir sollten aufstocken. Commandement. Der Medizinmann. Sade. Oh, Freunde. Wer dit da? Detotel. Die Säcke kommen schon. Gabag. Freunde, ans Werk. Ready. Versuchen wir zum Schlachten. Shesho. Amakegshir, Haroyamsi. Und diese Osmanen haben Musketen, haben wir gar nicht. Bikenjuhas. Gute Frau. Heil. Bau noch Hütten. Richt. Freunde, wir brauchen mehr Holz. Ich bau meine Mauer. Nein, den Außenposten bau ich mal. Richt. Indianerweisheiten. Brauch ich nicht. Brauch Rohstoffe. So, mein Bruder, möchtest du? Detotel. Gabar. Man, du bist verlaufen da, ha? Meister, Abmarsch. Nicht willkommen. Amakegshir. Was kostet eine Mauer? Fünf. Eine Mauer herzimmert. Warte mal, da bin ich noch gar nicht. Schau, Haroyamsi. Shesho. Deswegen brauch ich eine Mauer. Weil die lästig werden. Heil. Heil. Ja, den weiß ich. Chefin, bauen. Ready. Bitte her und dann um mich. Dann ist Ruhe. Detotel. Schau, Nimishin. Gute Frau, nuckel ein bisschen schneller. Ein Tor. Gut, dann noch extra. Bumm, auf wieder. Ready. Forster. Und dann brauchen wir noch zwei zum Schlachten. Ja, pass auf, mit dem Holz geht's gleich vorwärts. Da die Song. Da sind jetzt acht Mann am Werk. Kann flotter gehen. Heil. Ah, seht das? Da san schon wieder die Rotzbuben. Tha mah tuigshir. Auyamsi. Ready. Iwal. Do war en Turm her. Richt. Shauch. Gabaar. Shauch, tha mah deshal. Auyamsi. Heut hätt ma so gnittert. Nix mehr, gell? Noch mal ein Tor. Deshal, nii mii shin. Heil? Na, Freunde, wie schaut's denn aus? Keine Schweine mehr. Geh mal do hinter. Hunte. Yes. Sie haben keine Münzen mehr. Commandement. Håkaster. Vielleicht sollte man statt Schweine eine Mühle bauen. Richt. Pass auf mal, wie schaut's denn aus do? Ab Stufe 3 kann ich ihn aufmotzen. Wie schaut's denn aus mit Stufe 3? Ja, ein Spaß. Münzen hätt ich, aber die Nahrung, die mangelt. Geh mal um do, zur Mühle. Yes. Tiljer. Heil. Tiljer. 150. Heil. Richt. Wer is das da? Ach so, der Scharfwächter. Der tut mir nix. Yes. Und ich kann ihn nur einmal entsenden? Scheiße. Unendlich. Einmal. Aha. So, ich mach mal jetzt eine Geschützgießerei. Richt. Haben wir die Holzproduktion, ha? Und da acht Mann am Werk, geht trotzdem nicht schneller. So, die Typen mit dem Messer. Mortar. Heil einmal. Shauch. So, da kann ich wieder meinen Ringschleuderer produzieren. Aha, da sind schon wieder. Deshal, bi kinjihas. Diese Rotzbuben. Shauch, tha mah deshal. Warte mal, bleib erinnert. Nii mii shin. Auyamsi. Jawohl. Alter, meine Profis schießen durch die Mauer. Die herrschen die. So, jeder haut ab, oder wie? Bi kinjihas. So, meine Chefin. Yes. Kann das reparieren? Bau mich dran.